Mit einfachen Worten ins Abenteuer der Sprache. Ich lerne Deutsch. Mit einfachen Worten. Lebensregeln. Lebensregeln. Nummer 18. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Sei dir bewusst, dass Glück von innen kommt. Wahres Glück entsteht durch innere Zufriedenheit und Akzeptanz. Sei dir bewusst, dass Glück von innen kommt. Wahres Glück entsteht durch innere Zufriedenheit und Akzeptanz. Zeige Interesse an den Träumen und Ambitionen anderer. Unterstütze sie auf ihrem Weg. Zeige Interesse an den Träumen und Ambitionen anderer. Unterstütze sie auf ihrem Weg. Zeige Interesse an den Träumen und Ambitionen anderer. Unterstütze sie auf ihrem Weg. Achte auf deine Sprache. Worte können heilen oder verletzen. Achte auf deine Sprache. Worte können heilen oder verletzen. Sei offen für neue Perspektiven und Denkweisen. Sie können deinen Horizont erweitern. Sei offen für neue Perspektiven und Denkweisen. Sie können deinen Horizont erweitern. Sei offen für neue Perspektiven und Denkweisen. Sie können deinen Horizont erweitern. Übe Dankbarkeit für die kleinen Freuden des Alltags. Sie machen das Leben reicher. Übe Dankbarkeit für die kleinen Freuden des Alltags. Sie machen das Leben reicher. Sei ein guter Zuhörer. Oft brauchen Menschen jemanden, der einfach nur zuhört. Sei ein guter Zuhörer. Oft brauchen Menschen jemanden, der einfach nur zuhört. Sei ein guter Zuhörer. Oft brauchen Menschen jemanden, der einfach nur zuhört. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like.